Der Erlkönig von Johann Wolfgang von Goethe von Michi, Miram, Lukas und Nele Wer reitet zu spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl im Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, es birgst so banne Gesicht. Siehst Vater, du, den Erlkönig nicht? Den Erlkönig mit Kronen und Schwein? Mein Sohn, es ist der Nebelstoff. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Ganz schöne Spiele spiel ich mit dir. Manche bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch gülden Gewand. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knabe, du, mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein und wieben und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort? Erlkönigstöchter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich lieb dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt passt er mich an. Er hat für die Fatten ein Leid getan. Dem Vater, Klaus, er reizt geschwind. Er hält in den Arm das ächzende Kind. Er reicht den Wurf mit Mühe und Tod in seinen Arm. Das Kind war tot.